Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP AIO. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP AIO komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit der Festplatte oder dem Lüfter hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft durch Abnutzung oder Staubansammlungen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden kommen, die teuer werden können. Für die Reparatur benötigst du einige grundlegende Werkzeuge, einen Kreuzschraubendreher, eine Pinzette, antistatische Handschuhe und eine neue RAM oder Festplatte, je nachdem, was ersetzt werden muss. Zuerst musst du deinen HP AIO sicher öffnen. Stelle sicher, dass der Computer vom Stromnetz getrennt ist. Beginne damit, die Schrauben an der Rückseite des Geräts zu lösen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald du die Rückabdeckung entfernt hast, kannst du die Komponenten sehen. In den meisten Fällen ist das Geräusch ein Hinweis darauf, dass der Lüfter oder die Festplatte versagt. Überprüfe beide Teile sorgfältig. Um die defekte Komponente zu ersetzen, ziehe vorsichtig die Kabel ab, die sie mit dem Motherboard verbinden. Bei der Festplatte musst du möglicherweise eine Halteschraube lösen. Achte darauf, nur die benötigte Kraft anzuwenden, um keine anderen Teile zu beschädigen. Wenn du die defekte Komponente entfernt hast, setze die neue RAM oder Festplatte an ihrer Stelle ein und schließe alle Kabel wieder an. Bei der Montage ist es wichtig, dass du alle Verbindungen fest und sicher machst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Wenn alles wieder an Ort und Stelle ist, setze die Rückabdeckung des HP AIO wieder auf und schraube sie fest. Stelle sicher, dass alle Schrauben richtig sitzen, damit keine Geräusche mehr zu hören sind. Um zukünftigen Problemen vorzubeugen, halte deinen HP AIO regelmäßig sauber und überprüfe die Lüfter und Festplatten auf Staubansammlungen. Stelle sicher, dass du dein Gerät in einer gut belüfteten Umgebung verwendest, um Überhitzung zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.